Damals, als wir noch Sieger hatten, hatte ich Angst, die Konkurrenz schnappt dich mir weg. 5-mal hast du das All-American gewonnen. Aber das ist lange her, oder? Das war vor dem Unfall. Vor dem Alkohol. Weißt du, wie viele Leute mir geraten haben, dich gehen zu lassen? Sagst du was dazu? Howard, du warst für mich immer ein schwacher, feiger, kläglicher Mensch. Aber weißt du, warum sollte ich unhöflich sein? Du stehst in meiner Schuld, Mike, und du hast mir dein Wort gegeben. Und das war mal was wert. Mein Sohn, Raphael, ist in Schwierigkeiten und ich will ihn aus Mexiko rausschaffen. Ich soll da runterfahren und ihn kidnappen? Bitte, bring ihn einfach hierher. Bloß sie? Ja, bloß ich. Raffo, du kannst rauskommen. Ich bin ein Freund der Familie. Fassen Sie mich an und gib Schläge, alter Mann. Gott im Himmel. Rein mit dir. Wir fahren und ich sag Ihnen, okay? Hör zu, du fährst jetzt gleich mit dem Krankenwagen. Bloß nicht aufregen, das ist nicht gut für Sie. Sie waren mal stark. Macho. Ich war mal alles Mögliche. Aber das ist vorbei. Und ich sag dir was. Dieses Macho-Ding ist überbewertet. Die Leute versuchen nur Macho zu sein, um ihren Mumm zu beweisen. Nur das bleibt ihnen dann am Ende. So läuft's im Leben. Man glaubt, man kennt alle Antworten. Ich heiße Mike. Martha. Dann merkt man im Alter, dass man keine einzige kennt. Wir alle stehen im Leben vor Entscheidungen. Du musst jetzt deine treffen. Sein Name ist Macho. Er ist wie ich. Ganz starke Hahn. Wenn du meinst. Ist Name nicht gut? Doch. Wenn einer sein kleines Hühnchen so nennen will, dann soll er es nur machen.